Vers 31. Ich verehre Govinda, den urersten Herrn, und dessen Hals, eine mit mondhaften Pfauenfederaugen behängte Blumenkette schwingt, dessen Hände eine Flöte und Juwelen schmücken, der sich immerfort in Spielen der Liebe vergnügt und dessen anmutige, dreifach geschwungene Shyamasundara-Gestalt ewig sichtbar ist. Erläuterung: In dem mit Chintamani Prakara beginnenden Shloka, in Klammer Vers 29, wurden das transzendentale Reich und der spirituelle Name Govindas beschrieben. In dem mit Venum Quanantam beginnenden Shloka, in Klammer Vers 30, finden wir eine Beschreibung der ewigen lieblichen Gestalt Govindas. Und im vorliegenden Shloka geht es um Govindas Spiele der Liebe, welche die 64 erlesenen Eigenschaften verkörpern. Alle spirituellen Begebenheiten, von denen im Zusammenhang mit der ekstatischen Geschmacksqualität, Rasa, berichtet wird, sind in den transzendentalen Liebesspielen Govindas enthalten.